Hoi zusammen, da ist der Crown Cletus oder der Chris. Hoffe, es geht euch gut. Du als kleine Auflockerung, bevor das dann am Sonntag das Gewinnspiel aufgelöst wird. BioShock Infinite. Wenn ihr mal ein Spiel wollt spielen, wo ein bisschen intelligenter ist als ein Standard Call of Duty, wenn ihr mal ein Spiel wollt spielen, wo die Story euch sogar nach Beendigung vom Game noch ein bisschen kann beschäftigen, wo die Story so komplex ist, dass man wirklich auch ein bisschen hirnen muss, wo man gleich auch ein bisschen wie im Call of Duty kann rumballern, man hat aber noch Spezialfähigkeiten. Das Spiel hat eine Grafik und vor allem ein grafisches Design, das man so noch nie gesehen hat. Ich finde es wunderschön, ist sicher nicht jedem sein Geschmack, aber ich finde nur schon, dass sie mal so etwas gewagt haben, und schon im ersten und zweiten Teil haben sie ja eigentlich Außerordentliches geleistet. Die zwei Teile müsst ihr nicht unbedingt gespielt haben. Im dritten Teil gibt es ein paar Hinweise, aber die sind nicht unbedingt so relevant. Einfach für die Fans ist es noch cool. Ihr habt meistens eine Begleiterin, die euch mit Zeug versorgt, Munition, Nachschub für eure Zauberfähigkeiten oder wenn man denen will sagen, interagiert mit euch, baut die Story auf, die Wendungen, die es gibt. Ich bin voll des Lobes. Empfehlung: Wenn ihr es kauft, wenn ihr es wollt spielen, spielt es auf Hard, weil die anderen Schwierigkeitsgrade ist es effektiv zu easy und es geht etwas vor Atmosphäre verloren. Auf Hard ist es in drei Situationen ein bisschen mühsam gewesen, aber auch die sind dann ein paar Mal halt gestorben, aber dann schafft man die, das geht auf jeden Fall. Und ich werde es jetzt vermutlich noch im neu freigeschalteten 1999er Modus durchspielen. Steht ihr auf 3D-Shooter, steht ihr auf gute, intelligente und auch ein bisschen komplexe Stories, wollt ihr mal ein bisschen etwas Frisches, wollt ihr mal etwas, das ihr für euch allein geniessen könnt, weil es hat keinen Multiplayer-Modus, braucht es auch nicht bei so einem Game, dann holt euch BioShock Infinite. Ich kann euch es wärmstens ans Herz legen, es ist ein absolut geniales Game. Das war es von meiner Seite. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend, schönen Tag. Ciao zusammen.